Aber mir ist den ganzen Tag nichts eingefallen, was nur rankommt an quietschende Knie. Das war der Hammer. Flatternde Ellenbogen. Aber macht keinen Sinn. Lange Ohren. Nein. Weißt du, die Sache ist, deine Knie quietschen halt. Was soll Meine man machen? Knie quietschen nicht. Hast du den Unterschied in seiner Stimme gehört? Wir recorden, ja. Das Problem ist halt wirklich, ich hatte seit wir die Pause gemacht haben, hatte ich so ein unnormal schlechtes Gewissen, jetzt wieder aufzunehmen. Ich habe mich so davor gedrückt, weil ich immer an dieses eine Video denken muss, das ich gesehen habe. So, jeder Dude, Anfang, Mitte 20, der einen Podcast macht. Yo, was geht? Ey, wir sind wieder da aus der Sommerpause. Ja, Mann, ich bin ich und du bist du. Weißt du, es ist so, oh man, ich gucke mir das an und hallo. Wir sind genau solche. Ja, nein, und das ist leider traurig. Passiert. Wir sind jetzt wirklich wieder an diesen Punkt gekommen. Was heißt wieder? Wir sind jetzt zum ersten Mal an den Punkt gekommen, wo wir eine Pause hatten. John, magst du erklären, warum wir diese Pause hatten? Ich bin ehrlich, am Anfang war sie einfach dessen geschuldet, dass einfach sehr viel los war. Es ist viel passiert. Ist auch sehr viel Neues, was wir euch wahrscheinlich entweder in der Folge oder in den kommenden Folgen auch präsentieren, erzählen, mit euch teilen werden. Und dann musste man einfach wieder reinkommen. Dann musste man einfach irgendwie wieder reinkommen. Und wir haben es endlich geschafft, wir haben uns zusammengerafft. Wirklich, das ist wie im Sport. Ja. Es ist 1:1 dasselbe. Voll. Ja, das Problem ich schwitze ist, auch immer genauso wie beim Sport. Ich musste auch vorher nochmal, ich habe ewig unseren YouTube-Kanal noch nicht mehr aufgemacht und ich habe kurz geguckt, wir haben 11 Folgen bisher draußen. Und dann habe ich aber unsere Festplatte angeschlossen geguckt und da war so Folge 12. Ich so, angeblich hatten wir noch eine Folge abgedreht, aber haben sie nie hochgeladen. Nicht angeblich, wir haben eine Folge abgedreht Genau, und haben sie nie hochgeladen. Und deswegen kein großes Sorry, einfach nur ein kleines Sorry. Und wir machen einfach weiter, als wären wir nie weg gewesen. Wir ignorieren es komplett. Du hast hier eine Pause. Aber es ist, also wenn man dann doch überlegt, es gab schon doch ein paar legitime Gründe, warum wir dann eine Pause gemacht haben. Ja. Das steht außer Frage. Willst du einer dieser Gründe nennen? Ich habe geheiratet. Let's go. Für alle Videogucker, ich habe jetzt einen Ring am Finger. Er ist und Gold. Meine Frau trinkt gerade Eistee aus dem Tetrapack an dem Tisch hinter der Kamera. Let's go. Oh. Danke, Jules. Ja, Jules und ich haben geheiratet. Das war richtig cool. Das war im Mai. Es war eine richtig, richtig schöne Hochzeit. Hier mal vielleicht ein paar Bilder oder ein Snippet. Es war doch echt schönste Tag in meinem Leben. Geilste Party überhaupt. Und ohne zu braggen, aber es sind so viele Leute nachher auf mich zugekommen, haben gesagt, es war eine der besten Hochzeiten, auf denen sie waren. Hört sich an wie ein Brag, aber ich freue mich einfach, dass Leute eine gute Zeit hatten. Weil die größte Bullshit-Aussage, die du von Leuten bekommst, wenn du eine Hochzeit planst, ist so, es ist halt unnormal viel Stress, gell? Also in so vielen Aspekten. Aber Leute kommen dann immer und sagen dir, mach dir keine Sorgen, es ist ja euer Tag so. Es ist doch egal, was die anderen denken, Hauptsache euch geht's gut. Das Problem ist leider, mir selbst geht es gut, wenn es halt so Leuten wie dir und Family, wenn es denen halt auch gut geht, so weißt du? Das heißt, du musst da schon ein bisschen. Und es ist meistens eine ganze soziale Kette von Leuten. Es kann dir nicht gut gehen, weil es vielleicht jemand ganz random nicht gut geht, weil keine Ahnung was heißt. Ja. Und das hat irgendwie immer Auswirkungen auf einen. Das heißt, man freut sich natürlich auch sehr, wenn andere sich freuen. Ist nicht das finale Kriterium, aber whatever. Es hat trotzdem sehr viel Spaß gemacht. Ich glaube, ich kann nur bestätigen, was du von anderen gehört hast, weil jedes Mal, wenn jemand auf mich zugegangen ist, es war einfach nice. Waren sie ebenfalls so gestimmt, dass sie gesagt haben, war der Hammer. Und wenn sie schon auf vielen Hochzeiten waren, dann hat sie ganz oben mitgespielt. Es ist definitiv in einer der höheren Top-Rängen. Und für die noch nicht so oft auf einer Hochzeit waren, die so, wird wahrscheinlich schwer zu toppen. Im Großen und Ganzen war ein super Ding. Es war mir eine Ehre, dabei sein gewesen zu dürfen. Auch wenn ich kein Problem. Es war jetzt kein Problem. Ich fand es auch nett. So, ne? Ich finde, das hat auch nichts an sich mit der Hochzeit zu tun. Es ist eher so das größere Ding und die Entscheidungsfindung dahinter. An welchem Tag habt ihr nochmal geheiratet dann? Achso, ja, genau. Ja, an deinem. Nee, welches Datum war am das? 14. Mai. 14. Genau. Das ist ein Tag vor deinem Geburtstag.
Stimmt, ja, doch, da war was. Oder hast du am 14. Geburtstag? Nein, du hast am 15. Geburtstag. Stimmt, ja, wir haben in deinen Geburtstag. Doch. Aber es war auch nice, hey, wir haben in deinen Geburtstag reingefeiert. Ja, aber das... Haben wir die Story eigentlich schon mal erzählt? Bestimmt, weiß ich nicht, keine Ahnung. Ja, John Lars Ausweis ist fake. Hallo. Er dürfte eigentlich Hallo nicht jedes Amt in Deutschland. Aber ich werde ihn behalten. Nein, doch, wir haben einen Tag vor deinem Geburtstag geheiratet. Es war aber auch cool, weil ein Argument, das für dieses Datum gesprochen hast, wir sind an diesem Tag auch zusammengekommen. Vor genau 3 Jahren. Was ich schon damals sehr selbstsüchtig fand. Ich bin ehrlich mit dir. Ich habe da nicht dran gedacht. Konntest du nicht 3 Tage warten? Oder es 2 Tage früher tun? Hätte ich machen können. Aber ich war stupidly in love. Und dann macht man dumme Sachen. Definitiv. Das tut man. Zu 100%. Aber ich habe mich ja trotzdem für euch gefreut. Ich habe eine Piñata bekommen. Ich habe den Arsch getreten. Du hast mir in den Hintern getreten, genau. Das A-Wort sage ich nicht. Ah, okay. Aschaffenburg. Das ist uns gestern aufgefallen. Dass Aschaffenburg eigentlich sehr nah an Arschaffenburg klingt. Das ist mir nicht aufgefallen, das ist Jules aufgefallen. Also uns nicht aufgefallen, das ist Jules aufgefallen. Ja, aber ich finde... Aber es war an dem Punkt, wo wir so durch waren, dass wir... Ja, wollen wir kurz darüber reden? Ich habe das Gefühl, wir haben das nicht ganz aufgearbeitet und es ist sehr viel passiert, was wieder aufgearbeitet werden sollte auf dieser Autofahrt. Ganz kurz Kontext. Wir sind aus der Region, wir kommen aus Nürnberg, waren in der Region Frankfurt und sind da zu Abend wieder zurück nach Nürnberg gefahren. Problem auf der Strecke, das Autobahnsperrung. So oft auf der Strecke, also ja, genau. Autobahnsperrung, bedeutet Stau für eine Weile. Die Spannung war hoch, ab einem gewissen Zeitpunkt in dem Auto, okay? Wie ging es dir so damit als Fahrer? Ach so, ja, ihr seid mir unglaublich auf den Sack gegangen einfach, die ganze Zeit, aber... Das nehme ich mal jetzt nicht persönlich. Das dürft ihr sehr gerne sehr persönlich nehmen. Aber ich verstehe, was du meinst. Oh, nee. Das ist generell der ganze Tag gestern. Also ganz kurz, wir waren bei den Real-Life-Guys zu Besuch, beziehungsweise beim Helge. Das ist einer der Videografen, der gerade für die Real-Life-Guys arbeitet. Und die haben ein richtig, richtig cooles Projekt. Guckt sie gerne an auf YouTube, die Real-Life-Guys. Die bauen das Haus. Das Hausprojekt, ja. Ich nenne es auch Kevin Allein zu Hause 3. Mhm. Gibt es Kevin Allein zu Hause 3? Es gab schon Kevin Allein zu Hause 3. Gibt es einen dritten? Nicht mit Macaulay Culkin. Okay. Ja, der noch mit Macaulay Culkin, also ein cooles Haus. Ja, super Haus. Aber sagen wir so, wenn du in das Haus einbrechen willst, dann geht's dir genauso wie die anderen. Kevin Allein in New York. Genau, das Haus sah wirklich so aus, es ist halt eine Baustelle und überall Loch im Boden und dann, es sieht aus wie das Haus von Kevin Allein. Kevin Allein zu Hause. In New York, Kevin Allein in New York. Aber war cool, wir haben eine kleine Führung bekommen, haben uns alles ein bisschen angeguckt. Die Death Traps, die da sind. Und es gibt einige. Ich bin selber fast gestorben, fast in so ein Loch reingefallen. Und es war aber von vornherein schon so ein messy Tag, weil ich hab jetzt kein Auto mehr. Und ich habe mir deswegen ein Mietauto geholt, oder wir haben uns einen Mietwagen geholt. Mhm. Und wir sind da hingefahren und ich habe einfach ich dachte mir so, egal, ich nehme das günstigste Auto, den größten Schrott, den sie haben. Versicherung, brauche ich nicht. Ich habe noch nie einen Unfall in meinem Leben gebaut. Was kein Problem hin. Was sollte denn noch passieren? Und dann kriege ich einen Citroën C3 und dann so 5 Minuten, nachdem wir da raus sind, richtig schön mit der Felge auf den Bordstein gefahren. Und Alter, ich weiß noch, ich fahre drauf und Jules guckt mich an. Ich denke so, oh Gott, nein. Und ich steige aus und ich hoffe, dass ich zumindest nicht den Reifen kaputt gemacht habe. Habe ich nicht. Aber den ganzen Rest der Felge. Die ist so, ja okay, nicht so im Arsch gewesen, aber da sind halt solche tiefen Kratzer drin gewesen. Und dann habe ich sofort ein Bild gemacht, habe meinem Dad geschickt. Der kennt sich halt da voll mit aus und so. Als Automechaniker auch direkt gesagt, ey, nee, sorry, kannst du nicht fixen. Du brauchst eine neue Felge. Ich so, oh Gott, so ein Kack. Ja, und dann sind wir mit der Felge rumgefahren. Punkt 1, warum ich genervt war. Punkt 2, du. Und Punkt 3, Jules. Auf dieser Rückfahrt, Junge, es war einfach alles zu. Wir stecken mitten in Arschaffenburg. Fahren an all unseren Spots vorbei, wo wir hinwollen. Denken uns, komm, wir holen uns was zu essen. Nee, okay, wir haben kein Geld für was Nices zu essen. Okay, was ist die nächst günstigere Option, wenn man Hunger hat? Fast Food. Okay, gut. Lass BK gehen. Shit, wir sind an BK vorbeigefahren. Und wenn wir umdrehen, müssen wir wieder durch diesen richtig langen Stau fahren. Es war unglaublich. Also er stand teilweise
Manchmal ist man so ein paar Meter gerollt, wenn man Ja, von der Bremse gegangen ist. Ja, es war halt Und dann stand man wieder für ein paar einfach ein Minuten. maliger Stau. Es war ein maliger Stau. Und dann war so, geil, es gibt am anderen Ende von Aschaffenburg gibt's ein Mc's und wir müssen ja durch die ganze City rollen. Und dann kommen wir bei diesem Mc's an. Ich habe noch nie so einen vollgecrackten Mc's gesehen. Sowas habe ich noch nie gesehen. Es ist halt so der Übergang aufs Land, aber es ist ein Mc's also wirklich, es sieht aus wie in einer Tankstelle. McDonald's, das ganze Schild leuchtet, es leuchtet Mac und Na, es war wirklich ja. Ja, wirklich. Es war McDonald's. wild. Und du denkst dir so, nee, da gehe ich nicht rein. Und wir wollten halt irgendwo reingehen und essen, weil halt kein Bock noch länger im Auto zu sitzen. Ja, und dann, bis wir einen Mc's gefunden haben und so, kamen wir letztendlich an, aber irgendwie dann 3 Stunden spät daheim und dann halt die Felge und dann musste ich das Auto abgeben. Das war alles gestern. Habe ich dir schon ein Update eigentlich gegeben? Nee. Ich glaube, sie haben es nicht bemerkt. Let's go! Ich hab so Schiss gehabt, das zu jinxen, gell? Weil ich will so, gleich kommt diese Mail hier an von, ey, Digga, was ist mit der Felge los? Ich bin vehementer Verfechter davon gewesen, dass sie es nicht sehen werden. Nein, aber wenn es aktuell gut aussieht, bleibe ich dabei. Also wir haben gebetet, dass sie das nicht sehen. Wirklich. Mehrfach. Mehrfach gebetet so. Aber ich gucke mir das an und hier sieht aus. Ja, vielen Dank, dass Sie Ihr Arbeitsfahrzeug in unserem Station zurückgegeben haben. Im Anhang finden Sie Kopie Ihrer Quittung. Und dann steht hier auch, die Fahrzeugrücknahme wurde durchgeführt. Und das war's. Aber hier steht auch voraussichtliche Mietkosten. Was heißt das? Tricky. Ist tricky. Also, keine Ahnung, aber ich dachte mir schon, wenn das ein ordentlicher Typ ist, der sich mit Autos auskennt, der sieht diesen Kratzer safe. Also man muss. Oh, je nachdem, wie motiviert der Mitarbeiter morgen ist. Ist halt die halbe Felge richtig schön aufgeschrotzt. Gleich habe ich ein Bild. Doch, ich habe ein Bild. Ich kann ein Bild einblenden. Ich wette mit dir, du haust das Bild rein und die sehen das Video? 3/4 der Die Leute, sehen das die Video, aber sie das Video auch bitte nicht. 3/4 der Leute, die es sehen werden, sind so, was meinst du? Oder die Leute auf TikTok petzen einfach. Hat Avis TikTok? Auf gar keinen Fall jetzt mal. Oh ja, Six. Wir waren nie bei Avis. Und wir waren tatsächlich bei 2, Six und Europcar. Bei den beiden. Die haben sich das geteilt, die Meeting. Aber ja, Mann, das erste Mal Mietwagen. Okay, ja. Ich sehe es auch irgendwie nie, ich weiß nicht, aber wie so Versicherungen abschließen. Bist du da immer eher der sagt, okay, ich bin eher ein bisschen vorsichtiger und mach das und zahl meine, keine Ahnung, 10 Euro drauf? Oder sagst du, egal, brauche ich nicht? Weil ich bin eher so sein, hey, ich möchte mir nicht so viel Sorgen machen um das Zeug, weißt du? Ich will mir keine falsche Sicherheit aufbauen. Kommt drauf an, was? Aber Tendenz? Eher keine Versicherung. Ich weiß aber Du nicht, wirst was- auch Tendenz eher. Aber weil es ein Geld, okay, sagen wir, du hättest das Geld aber dafür für eine Ja. Versicherung. Würdest du sie trotzdem abschließen? Ich sehe. Du sagst, sie würde sie abschließen. Weiß ich nicht. Wenn 20 Ich Euro glaube- mehr ist, nehme ich immer Versicherung. Hallo? Nicht, ob es Sinn macht. Es Es ist ja auch kommt drauf zu an. großen Stücken Prägung. Ich weiß, So, mein Dad war immer ein vehementer Verfechter von, braucht man jetzt. hey, was für Versicherung? Wenn es kaputt ist, fixen wir es selbst. Ja, ich auch. Aber Und das deswegen Problem ist ist, es gar was nicht ist, wenn so- du. Mein Dad war auch so, ey, ich könnte es dir reparieren. Komm in die Werkstatt, ich könnte es dir reparieren. Problem ist, wir haben die Zeit nicht. Weil wir mussten es halt am nächsten Morgen um 8 Uhr halt, also da muss das Auto schon da sein, wir haben es in der Nacht abgegeben. Und er hat gemeint, nee, Mann, der ganze Felge muss ab, wir könnten es. Und ich war so, Digga, was mit Edding? Vielleicht einfach ein bisschen Edding Du schmieren. hast es wirklich am Telefon gesagt, ich war so. Nein, aber das Aber ist nicht wirklich. Nee, ist so eine zweifarbige Felge und deswegen geht es nicht. Aber Hier ist die Sache. Ich glaube, wenn ich drüber nachdenken würde, müsste ich eine abschließen. Weil es müsste der Moment kommen, wenn ich reflektiert genug bin, wo ich realisiere, ja, ich komme zwar vielleicht aus einem Background, wo immer gesagt wurde, wir fixen es selbst. Und die Person, in dem Fall mein Vater, hätte es selbst fixen können. aber du kannst es nicht. Aber ich kann es nicht. Ja, das stimmt. Deshalb, ich brauche Versicherung, weil ich brauche dann jemanden, der es fixen kann. Weißt du, was mir auch letztens aufgefallen ist? Ich weiß nicht, wie es bei deinem Dad ist, aber zum Beispiel, ich will jetzt nicht meine Eltern judgen, überhaupt nicht. Aber zum Beispiel, sag's mein lieber. Dad kann einfach so viel mit Autos machen und ist so handwerklich auch einfach begabt. Ich meine, wir sind es gar nicht, ne? Hört euch gerne die anderen Folgen an. Wir haben die miesesten Stories. Oft Aber ich habe genug rausgefunden, drüber geredet, ja. weil ich mache teilweise immer noch den Papierkram für meine Eltern. Vorne, schreib mir bitte E-Mail. Und dann sollte ich einen Lebenslauf für meinen Dad schreiben. Mhm. Und das habe ich gemacht und dann hat er mir halt seine Zeugnisse gegeben. Die hatten halt, also mein Dad ist in der Sowjetunion groß geworden und die hatten halt Unterricht für sowas. Die haben halt gelernt, bauen Auto auseinander und fix es wieder. Und es war ein Fach oder so, weißt du?
Du konntest keinen Führerschein haben, wenn du das Auto, das du hast, nicht selber reparieren kannst. Du konntest den Führerschein gar nicht haben. Dang. Voll smart. Ja, und deswegen können die das alle auch. Deswegen sind die da auch solche Brains. Und dann kommt er zu mir als Jugendlicher, warum kannst du das nicht? Junge, was lernen wir in der Schule? Strohastik. Digga, ich bin jetzt verheiratet, ich weiß nicht mal, was ich machen muss. Also so im Sinne von so Steuern, Versicherung. Wir sind jetzt eine Familie theoretisch. Was heißt das? Weißt, ich bin, keine Ahnung. Ich kann nicht mithalten. Und jetzt kommt Wirtschaftskrise, hoch 10. Dang. Inflation ist jetzt übrigens bei 10%. Ich weiß nicht, was das heißt. Aber das ist hoch. Aber es ist hoch. Es ist sehr hoch. 10%. Das klingt nicht gut. 10% ist sehr hoch. Ja, wir sitzen deswegen auch Nee, ich hier verstehe, in was du unserem meinst. eiskalten Wohnzimmer. Wehe, macht die Heizung an. Wie ist es bei dir? So, tust du sparen gerade? Bewusst? Ja, Also wir so im haben- Sinne, so Energiesparen und bist du da. Wie Ja. siehst du das auch mit deinen Mitmenschen? Sollten sie sparen? Findest du es sauer, wenn sie nicht sparen? Sollte es Weihnachtsmärkte geben? Erstmal, also ich werde jetzt jede einzelne Frage Ja, es von tut den mir leid. 7, die du gestellt hast, einzeln beantworten. Ja. Ich werde ungefähr 2 beantworten, weil ich den Rest danach vergessen habe. Okay? Alles klar. Ähm, Und wir auch abschweifen bis zum geht nicht mehr. definitiv. Das ist klar. Nee, werde ich nicht. Nämlich, ich werde da anfangen, wo du am Anfang Sparst gesagt- du? ob ich spare. Vor circa 2 Wochen habe ich meine Gasabrechnung bekommen. Gasabrechnung. Ja. Okay. Okay. Ab dem Moment, wo ich diese Datei geöffnet habe, die mir zugeschickt wurde, per Mail, habe ich angefangen, aktiv meine Heizungen in der Wohnung zu ignorieren. Die existieren für mich nicht mehr. Diese Teile das gibt's nicht. Gibt's nicht. Ich investiere dafür mehr in Dinge wie Pullover, Decken, ein gutes Paar Wollsocken Ja. für den guten Komfort und die Wärme. Ja. Dementsprechend, ja, ich spare, Aber. aber aktiv. Okay, das heißt, bei euch in der WG ist die Heizung tot. In meinem Zimmer zumindest. In deinem Zimmer. Heizen die anderen Mädels? Das weiß ich nicht. Okay. Weil wir heizen immer so low-key, immer so ein bisschen. Ja. Ich dachte mir immer, äh. Juice ist da ein bisschen empfindlicher als ich. Ich denke mir eher so, ey, ich zieh mir jetzt einfach irgendwie. Gar nichts, wenn die Heizung auf 2 ist, Alter. Sie hat gesagt, es bringt nichts, wenn die Heizung auf 2 ist. Aber ich bin immer so hin und her, weil ich habe auch gehört, dass du heizen musst tatsächlich. Wegen so Schimmel und so Zeugs. Ja. Weil das kann ja super schnell kommen, vor allem jetzt im Winter, wenn es so nass ist und so. Ja. Deswegen, früher oder Hab ich später auch nicht in der Schule gelernt. Das wusste ich auch nicht. Ja, Schule! Und dann hast du plötzlich, Ja. keine Ahnung, einmal schimmeln die so, ja, das ist, weil es hier so nass und kalt ist. Ich so, ich dachte, das ist, wenn warm kommt. Was habe ich gerade gesagt? Weiß ich nicht. Müll. Trash. Aber ja. Ich mag diese Stimme aus dem Off, die mich durchgehend Ja, das ist beleidigt. irgendwie was Neues heute. Jules, Du wirst einfach ein Mikro haben das nächste Mal. Ja, schauen wir mal. ja ob wir Jules denken, Mikro wir reden bekommt. mal, wenn wir unser nächstes Board-Meeting haben. können wir mal Apropos drüber extra reden. Mikro, wollten wir nicht mal Gäste einladen eigentlich? Wollten wir tatsächlich, ja. Müssen wir auch mal machen. Die könnten dann immer genau hier in der Mitte Platz nehmen. Ja. Sagt uns mal, wenn ihr als Gast haben wollt. Wer so eine coole Person. Klar, wir kommen nicht an jeden ran. Aber Rin. Der ist übrigens gerade in Mexiko. Mexiko. In Cancun. Wo ich auch war. Flitterwochen. Und er ist sogar Isla Mujeres. Also da waren wir auch. Nice. Voll cool. Willst du ein bisschen was über Cancun? Hausbild gemacht, wie ich auch von dem Hausbild gemacht habe. Ja, Rin hat Bilder gemacht von auch den Häusern, wo du warst. Hey Jules, du weißt, dass wir dich hören, aber die Leute hören dich nicht. Also ihr hört sie nicht, aber sie redet durchgehend mit Sie uns. durchgehen mit uns, ja. Sag liebe Grüße. Liebe Grüße von Jules. Ja. Jules. Und ja, Jules hat festgestellt, dass Rin auch da war, wo wir waren. Und was von Mexiko erzählen? Gab's irgendwelche besonderen Erlebnisse? Boah, Alter, Highlights? ich kann so viel erzählen. Wirklich. Also erstens, hat sich's gelohnt? Ja. Mhm. Würde ich wieder hingehen? Weiß ich nicht. Es ist echt teuer. Doch, mit Freunden. Mit Freunden könnte man auf jeden Fall hingehen. Und, Wir haben uns so lonely gefühlt. Jules, man hört dich nicht. Wirklich nicht. Musst du erzählen. Ich spreche einfach nach. Nein, ich spreche dir nicht nach die ganze Zeit. Das kann ich nicht machen. Nein, weil du reinredest. Auf jeden Fall, Jules hat gerade aber trotzdem ein sehr. Ich liebe aber mit was für einem Selbstverständnis sie die ganze Zeit redet. So, ja, mir egal. Erzähl von
Edgar! Erzähl von Edgar. Ja, Edgar war eine geile Sau. Der hat, Edgar war unser einziger Freund in Mexiko gefühlt. Immerhin hattet ihr Freunde in Mexiko. Ja, der Rest war alles Amis, wirklich. Wir hatten tatsächlich als wir hingegangen sind, haben wir uns, ich glaube, am zweiten Tag im Hotel, haben wir gesagt, komm, lass mal zumindest ein deutsches Couple finden. Oder einen Deutschen überhaupt. Haben wir nicht. Wir haben, die einzigen Europäer, die wir gesehen haben, waren Engländer. Und das sind keine Europäer. Aber wie seid ihr die Suche angegangen? Habt ihr Gar einfach nicht, nein, ganz wir haben nicht laut aktiv Deutsch gesucht, geredet? aber halt, keine Ahnung, du kriegst halt mit, wenn Leute halt irgendwie mit jemandem reden und dann hörst du halt was Deutsches oder so. Aber wärt ihr diejenigen gewesen, die plötzlich so meinen, seid ihr Deutsche? Oder wärt ihr wenn dann sich so- Situationen ergeben, weißt du, ich denk mir so, warum nicht? Ich meine, es wäre voll nice gewesen, oder? Zumindest so, hey, was geht, ihr seid Deutsch, suche hier seit einer Woche nach irgendjemand Deutschem. Hey, wir suchen Freunde. Nein, aber Mexiko ist auch einfach kein arg beliebtes deutsches Reiseziel, habe ich das Gefühl. Doch, im Flugzeug, Digga. Ja, Digga, als wir hingeflogen sind, da waren, ja, das sind echt, Digga, die sind. Cancun ist halt für Amis das, was für uns Malle ist, so ein bisschen. Okay, ja. Und, aber trotzdem sind da auch Deutsche hingeflogen mit auch Malle-Vibes, so Saufi, Motherfucker, ganz groß. Auf Als Shirt? ja, Selbst geprintet oder? wahrscheinlich. Ah, Keine stark. Ahnung. Ja. Tschüss, man hat es Hey, nicht. nochmal, Jules, ganz kurz, Jules, nochmal als Side Note. Sie hören dich wirklich nicht. Wir sagen dir nächstes Mal vielleicht. Allerhöchstens ein kurzes so. Das ist alles, was Sie hören. Tust du darfst nur jetzt weiterreden, wenn du dich vor die Kamera traust. Komm, setz dich kurz hin. Ich halte dir das Mikrofon hin, alles gut. Und dann hören Sie dich auch. Schreib mir deinen Input. Das ist tatsächlich effizienter. Warte, lass mich kurz meinen Laptop muten. Der ist so volle Lautstärke. Alle 3 Sekunden. Aber Ja, cool. Aber Cancun. genau, nein, Cancun, genau. Ja, und überall Amis. Und Amis, no joke, ich kann es nicht beschreiben. Ich weiß auch nicht warum, aber jedes Mal, wenn ich drüber rede, sage ich, die haben unglaublich genervt einfach. Okay. Also ein paar Karens waren wirklich mit am Start. An einem Tag haben wir uns so einen Massage-Day gebucht. Halt so mit Sauna und Dampfraum und Pool, Massage und so. Übrigens, sehr schmerzhaft. Massagen generell habe ich sehr unterschätzt. Egal. Also allgemein oder nur in Weiß ich deinen nicht, Erfahrungen? Weiß ich nicht, aber der Typ, Digga, der wollte mich umbringen. Wirklich. Dieser Mexikaner, Mann. Hey. Der hat mir die Wirbelsäule Du hast rausgerissen. vielleicht was Persönliches? Hast du ihm irgendwas getan? Hast du ihn irgendwie schief angeschaut? Oder? Nein, aber er hat mich einmal so ganz. Das Ding ist, die flüstern dir immer ins Ohr, wenn sie nicht massieren. Und er so. Er massiert mich so und ich lag halt so da und so. Hab die ganze Zeit so Geräusche rausgelassen. Einfach um zu signalisieren, es tut weh. Aber halt, ich glaube auch teilweise unbewusst einfach. Ich musste diese Geräusche machen. Wirklich. Und es gab echt so Momente, es war so eine Ganzkörpermassage. Das heißt, er hat bei meinen Füßen angefangen Oh. und hat sich dann hochgearbeitet bis Mhm. hoch zu meinem Mhm. Kopf und dann Mhm. so Kopf am Ende. Und ich weiß nicht, aber ich finde, den schlimmsten Schmerz, den du erleben kannst, ist immer irgendwie in den Beinen. Weißt du, was ich meine? So ein richtig schöner Schenkelklopfer. Tut einfach unnormal weh. Ist Ja, einfach nicht geil am Bein. ja. Und stell dir vor, jetzt drückt jemand dir so seinen Daumen übelst stark in die Wade rein. Auch nicht geil. Durchblutungsverlangen. Ja, aber so richtig, richtig stark. Und es tat so weh. Und ich so. Und ja, irgendwann geht so in mein Ohr. Is everything alright? Ich weiß doch gar nicht, warum ich es gesagt habe. Jetzt im Moment bin ich so, warum habe ich nichts gesagt? Weil dann ist er halt Ganz ehrlich? weitergegangen und dann, ja, Rücken war. Oh. Das ist, wozu dich der Stolz treibt. Hm? Einfach mal zugeben. Einfach Hey, mal zugehen. Ich kann nicht Ja, mehr. nicht mehr, bitte, Mann. Mach mal ein bisschen sanfter. Und dann macht er so den hier, weißt du? Und Geil. Nee, aber, ja, genau. Und da zum Beispiel, wegen Amis, da war halt so eine, oh, meine Güte. Da waren irgendwie jeden Tag fast 2 Hochzeiten irgendwie, weil die super viele Locations hatten. Und da war dann eine so, I am the bridesmaid and I booked for 7 people. Why can we only be 5? Genauso hat sie geredet. Genau so. Wirklich. Ja, da war halt so noch so ein anderes Mädchen, das halt neben mir zusaß und Juice und sie hatten so Blickkontakt und selbst die war übelst erneut einfach. Es war halt irgendein Hat sie- Buchungsfehler, aber klar, ich verstehe schon, dass man da sauer Hat ist sie und so. tatsächlich gewirkt, während sie gesprochen? Also hat sie wirklich so. Ja, Also ja. so richtig? Ja, und Wow. und es kam ganz viel American Cheese aus dem Mund. American Cheese, wow. Ja, Welches? Cheese. Wow, okay. American Cheeses. Nein, aber, oh Mann, einfach keine Ahnung und überall ist einfach auch dieser Akzent.
wenn du den zu lang hörst. Dann. Nee. Stell dir vor, du hörst okay, nee, ich will jetzt keine Deutschen sagen, du musst aufpassen. Wirklich aufpassen, Mann. Ich kenne Leute aus ganz Deutschland und alle sprechen alles. Du musst prinzipiell nasty, aufhören, Leute zu fronten. fronten. Ja. Ja, das merke ich. Ja. Irgendwann mal kriegst du eine richtig fette Nackenstelle. Richtig. Jetzt hat sie angefangen. Shit. Jetzt macht Jules Neon Signs und da steht drauf: Anton es delicioso. Dürft ihr selbst übersetzen. Was das heißt, das war noch whatever, egal. Mexiko. Ja, aber es war cool. Super viele Tacos gegessen. Ich bin riesen ich bin riesen Fan von der mexikanischen Küche. Okay. Und wir haben uns echt gegönnt. Einmal habe ich wir hatten halt alles for free, gell? Also was heißt for free? Ich meine, all inclusive ist halt Du hast im Vorfeld dafür gezahlt, aber und dann hatten wir aber, weil wir halt auf unseren Flitterwochen waren, Honeymoon, haben wir so ein Dinner bekommen. Und der größte Fehler, den wir halt vorgemacht haben, wir haben den Barkeeper an der Bar, wir waren richtig close mit dem Edgar. Shoutout Edgar. Und der hat uns abgefüllt, Digga, wenn ich dir sage, Mann. Das ist unnormal. Ist es nicht der Job eines Barkeepers? Ja, aber es ist halt, er erwartet keine Zahlung von, okay, er erwartet Trinkgeld so. Tipping Culture ist halt auch voll das Riesending bei denen. Aber wir waren so close mit dem und Jules hat dann irgendwann angefangen zu sagen, hey, mach mir irgendwelche Drinks. Ich werde raten, was in den Drinks drin ist. Und er ist halt immer exotischer gegangen und hat richtig viel ausprobiert. Und das ist halt auch super gefährlich. Und er hat immer, zu jedem Drink kam halt noch ein extra Shot dazu, weißt du? Und es waren die most random Shots, die ich je gesehen habe. Und ja, und wo wollte ich hingehen eigentlich mit? Ich habe absolut keine Ahnung, aber das Dinner, ja, ich war Hacker an einem Dinner und es war fun, weil ich habe Hummer gegessen. Und ich kann mich gerade noch so erinnern. Nein, es war fun. Mexiko ist cool, ich würde es jedem empfehlen, es ist nice. Man braucht natürlich das Budget, aber ich glaube, vor allem, wenn man feiern gehen möchte mit Freunden, ist es richtig cool. Okay. Ja, sind wir bei Mexiko gelandet. Sparen. Die müssen nicht sparen. Die haben es ganz in der Yucatan-Gegend, das ist so da oben, 30 Grad das ganze Jahr. Ja, super. Doch, aber die Klimaanlagen. Klimaanlagen sind halt, aber ist gerade eigentlich Weltwirtschaft kacke oder ist gerade nur deutsche Wirtschaft kacke? Das weiß ich auch nicht. Weiß auch nicht. Fragst du mich? Ja, okay, ich dachte mir schon. Ja. Ich frage dich normalerweise so Zeugs, um zu wissen, was abgeht. Ich habe keine Ahnung. Was ist denn bei dir noch passiert seit unserem letzten Podcast? Wann war unser letzter Podcast? Was kann ich dir genau sagen? Vor 7 Monaten. Das Leben? 14. Keine Ahnung. Ey, an Valentinstag, am 14.2. Du, was ist mit YouTube passiert? Warum sieht das Design so weird aus? In den letzten 7 Monaten ist einiges passiert. Ich kann mich nur an keine Sache erinnern, tatsächlich. Was ist normalerweise auch das so eine Sache, die ich dich normalerweise frage. Was bei mir passiert ist? Nein, wenn ich mich an Zeugs erinnern muss, was bei mir passiert ist, weil du dich besser an Zeugs aus meinem Leben erinnerst, als ich mich selbst. Ey, du hast neues Zeug gemacht, darüber können wir reden. Ja, wenn du drüber reden das möchtest. Das ist auch einer der Dinge, womit ich meine Zeit investiert habe, ist, ich habe definitiv viel mehr an dem kleinen Projektchen in Christ Garments gearbeitet. Geil. Releasing soon hoffentlich. Hoffentlich, ja. Ist auf jeden Fall in Planung und in Arbeit, für die es nicht wissen. Ich habe vor ein paar Jahren angefangen, selbst zu nähen, zu designen, was auch immer. Und genau, da bin ich gerade einfach dran, daraus ein bisschen ein kleines Projekt zu entwickeln und die Ideen einfach vorzustellen, nach außen zu bringen, sie nicht einfach in meinem Schrank veröden zu lassen oder in meinem Kopf oder auf irgendeiner Illustrator Zeichenfläche. Was ich finde, ist, du hast immer die Ideen und die Konzepte stehen bei dir schon so früh, aber du bist immer ein bisschen spät dran, wenn es dann darum geht, das Zeug dann da zu haben. Weil das ist ja das Sommerzeug. Ja. Und das kam jetzt aber erst Ende August. Ja, lass mich dir sagen, warum. El Monetos. El Monetos. Mula. Ja, Money. Das Budget-Funding braucht halt immer ein bisschen, bis das Zeug in Bewegung ist. Von daher, ja. Falls ihr Bock habt, in Christ Garments zu funden, E-Mail ist in der Beschreibung. Nein, aber wir gucken mal, was demnächst kommt. In Christ. Genau, aber es ist auf jeden Fall
mehr in Planung, konkretere Schritte. Wir sind in letzter Zeit viel mehr im Gespräch darüber, wie wir die ganze Sache angehen. Ich starte eine Modelkarriere. Ich werde Unter anderem? Exclusive Model. Ey, ich hab jetzt, man sieht es gerade nicht, ich habe einen, nicht Mullet. Mullet ist Fukuhila. Ich habe Ja. einen Mohawk. Und Aber jetzt sieht man den seitdem- gar nicht so richtig. Und seitdem kommst du tatsächlich in die engere Auswahl, was in Christ Models angeht. Ja, aber man sieht es gerade gar nicht. Ich bin vorne, aber und hinten ist ein bisschen länger. Aber es muss noch ein bisschen wachsen. Ich freue mich schon, wenn ich dann durch unsere YouTube-History gehe und man einfach sieht, wie der immer. Was ist dein Endgoal? Wo willst du hin? Weiß ich nicht tatsächlich. Ich weiß auch gar nicht, wo ich dann tatsächlich dann noch Bock habe und wo ich mir dann denke, oh, jetzt ist irgendwie eklig. Mhm. Ich weiß nicht, ich finde einfach, I don't know. Ich finde so Fukuhila-Leute, oberkörperfrei, fett, tätowiert, finde ich heftig. Weiß nicht warum, das ist so ein Vibe. Maddie Matheson, Mhm. einer meiner Lieblingsköche. Ich habe ein Kochbuch von dem. Der Typ ist der ist so durch, aber der ist einfach so witzig und so ein Vibe einfach. Hab das Gefühl, dem ist alles egal. Außer Essen. Und er ist halt Chefkoch, weißt du? Das heißt, er macht richtig nice Sachen. Das ist doch cool. Und ich bin immer so zwischen Dilemma von, nee, Gesundheit, muss trainieren, sieht auch gut aus und Digga, werd einfach fett und tätowier dich. Ist auch nice. Ich weiß noch nicht, ob das Gesundeste ist, aber gut. Nee. Don't. Ja, wir gehen jetzt wieder ins Gym. Das ist auch unser Doing jetzt nach dem Podcast. Ja. Nachdem wir fertig sind, erstmal aufs Laufband. Ich werde einfach ignorieren, dass sie gerade Gains gesagt. geflext hat und Gains gesagt hat, aber So, wir ziehen jetzt richtig. Juice und ich sind jetzt so seit 3 Wochen konsistent dabei. Du kommst jetzt mit dazu und dann ziehen wir hoffentlich durch. Ey, Digga, wie oft ich auch schon beim Fitness war, Mann. Meine Güte. Ich hab mich mit 13 oder 14. Ich glaube, 14 habe ich mich das erste Mal in ein Fitnessstudio angemeldet. Hm? Ich bin hingegangen, skinniest Dude ever, hab gesagt, ich will abnehmen. Wirklich, der hat mich so angeguckt. Und da hatte ich keinen Bock mehr nach 2 Wochen und dann bin ich da nicht mehr hin. aber die Momente hatten wir in unserem Leben schon ein paar Mal, wo wir gesagt haben, komm, wir ziehen jetzt richtig durch mit Sport, wir Ja, es ist halt. müssen fitter werden, müssen abnehmen und jetzt schauen Sport. jetzt schauen wir Bilder von uns an und sind so, Junge, unsere Körper waren so schmal, unsere Köpfe sehen so überdimensional aus. Was wollten wir verlieren? Doch, aber jetzt fühlt es sich richtig an. Jetzt denke ich mir. Jetzt ist aber ich weiß nicht, was es ist. Aber Weil jetzt es ist ist nicht es so, dass ich sage, ey, ich habe mich jetzt so krass vorbereitet, ich habe die heftigste Routine ever, sondern jetzt einfach, irgendwie ist der Lebensabschnitt gerade da, um sowas durchzuziehen. So vorher im FSJ und sowas. Und irgendwie war das nie so. ich glaube, die Motivation dahinter vielleicht auch ein bisschen. Ja, weil du merkst, ui, wenn ich jetzt nicht anfange. Nein. Weißt du, wenn du dich auf die Waage stellst und da sind plötzlich 3 Zahlen, bist du so, dang. Von daher, ja, das war definitiv nicht ein Eye-Opener, weil ich meine, ich habe mich jetzt nie overly Ja, ich massig mein, gefühlt, aber nee, aber du merkst einfach, man- die Queer knietschen. Ja, die vor allem bei dir. Du hast out, Ich habe sehr. die Knie quietschen. du hast Die äußerst laute Ellbogen. Knie. Was ist denn los heute? Das war tatsächlich einer meiner Lieblingsmomente im Sommer. Was? Ferienbetreuung. Dürfen wir das erzählen? Alles, was ich Ja, sagen wenn wir, werde, wenn wir keine Namen verwenden. keine Namen nennen und Okay. 15 Kinder, lass es 10 sein, Ja. die auf dich zukommen und die sagen, dass deine Knie quietschen. Herrlich. Hol mal ein bisschen aus, wie ist es an den Punkt gekommen überhaupt? Ich habe einfach einem Kind gesagt, hey, geh mal zu Anton und sag ihm, dass seine Knie quietschen. Das ist alles. John und ich haben im Sommer studentenjobmäßig in einer Ferienbetreuung gearbeitet. Mhm. John ein bisschen länger, ich war nur eine Woche mit dabei. Einfach voll cool. Ferienbetreuung einfach auf Kids, die jetzt gerade, wie alt sind die alle? Grundschule? Grundschulart. Ja, so im Grundschulalter. War halt eine Voice Crazy. Es war eine Erzieherin, Pädagogin mit am Start. Und war richtig nice. Wir haben Ausflüge Das war der Hammer, gemacht. das war super. Spielst Spiele mit den Kids. Ja. Und ja, kein Schulkram, einfach halt Ferienbetreuung. Mhm. Und plötzlich kommt halt wirklich ein Kind auf mich zu und so, ich soll dir von Olli sagen, du hast quietschende Knie. Ich so, Digga, was? Olli irgendwo im Eck. Und Kinder feiern das halt. Die spüren halt, wenn gerade so, oh, hier entsteht gerade ein richtig geiler Gag. Ja. Und er leidet, weißt Ja. am Ende des Tages hatte ich quietschende Knie und jedes Kind hat gesagt, ich habe quietschende Knie. Und ich habe nie, weil quietschende Knie ist ein verdammt geiler Gag. Ja, aber super. Weil ich habe den ganzen Tag gedacht, was könnte ich jetzt über dich sagen? Das ist Bullshit. Mit meinen Knien ist alles in Ordnung. Wenn jemand quietschende Knie hat, dann du. Dann nicht, tatsächlich. Du ja. hast sehr kaputte Knie. Ja. Aber mir ist den ganzen Tag
nichts eingefallen, was nur rankommt an quietschende Knie. Das war der Hammer. Flatternde Ellenbogen. Aber macht keinen Sinn. Lange Ohren. Nein. Weißt du, die Sache ist, deine Knie quietschen halt. Was soll Meine man machen? Knie quietschen nicht. Was soll man denn machen? Hä? Ist einfach so. Und dann musst du jetzt einfach Flatternde klarkommen. Ellenbogen, würde ich jetzt sagen, ist noch okay? Nein. Ist schwach. Weil, wenn du Irgendwas mit die, den irgendwie Gelenke, gell? genau, wenn du die Gelenke, vor allem das Quietschen, wenn du die Gelenke Man genau kann es nicht anschaust, beschreiben, ist einfach gut. ist gut. Und ein Gelenk oder etwas, das sich tatsächlich so bewegt wie ein Gelenk, könnte tatsächlich mal quietschen. Und das ist halt das quietschende Knie, ne? Und das Das ist ist quietschende eine Alliteration, weiß ich nicht, egal. Aber dieses K. Wow. Du hast steife Zähne. Deine Zähne machen Gang-Signs. Nein, machen sie nicht. Aber es Ich habe hat einfach nur eine Lücke in der Mitte. Aber wenn das ein Gang-Sign ist. Peace. Oh, sorry. Meine Zähne zeigen Pause an. Zeig Pause. Das ist gut, okay, ja, das ist gut. Nein, das ist nicht gut. Es kommt nicht an quietschende Knie ran. Nichts Es kann man ist nicht quietschen. so gut. Anton, das ist ein Kampf, den wirst du nicht mehr gewinnen. Es muss irgendwo anders hingehen. Aber auf dem Terrain. Du hast depressive Nippel, Was? weil sie hängen. Nein, Der ist nicht schlecht. Nein, tu sie nicht. Der ist nicht schlecht. Der ist nicht schlecht. Du hast depressive Nippel. Wir kommen da ran. Weil sie hängen. Die sind traurig. Die freuen sich, wenn sie Bus fahren. Das war auch einer der Momente, wo ich gemerkt habe, hey, John, es wird langsam Zeit, mal wieder aufs Laufband zu Das hatte ich, gehen. glaube ich, schon mal im Ja, Podcast. ja, ja. Wenn du Bus fährst und da fährt jemand ein paar übrige Stellen und du bewegst dich und der Rest deines Körpers mit und selbst wenn du stehst, bewegt sich noch ein bisschen was, dann bist du so, nein, okay, Das es hatte wird ich. Zeit, es wird Zeit. Das hatte ich auf diesen E-Rollern, die in der Stadt rumstehen. Die sind noch schlimmer. Wenn du dann in der Altstadt oder so fährst mit diesen Rollern. Oh, richtig schön nein. Backstein. Das ist halt so, yo, deine Insides werden zu einem Shake gemacht. Und du ganz oft blinzelst, aber irgendwie mit deinem Backen, ganz schwierig. Ja. Also öffentliche Verkehrsmittel, Hm. das bin ich in letzter Zeit wieder ganz viel gefahren. Ja. Weil das ist auch die letzten 7 Monate passiert. Ich habe mein Auto nicht mehr und fahre jetzt sehr viel Öffis oder bin sehr viel Öffis gefahren. Und mir ist so sicherheitsmäßig einfach sehr viel aufgefallen. Erstens, ich verstehe Straßenbahnen nicht. Also ich Okay. verstehe sie, wie sie funktionieren, aber die Idee von Schienen auf einer Straße, ich verstehe nicht, wie das ernsthaft sicher sein soll. Weil so eine Straßenbahn kann nicht ausweichen. Weißt du, was ich meine? Die kann nur stop and go. Als ob da noch nie was passiert ist. Wer hat gesagt, dass da noch nie was passiert ist? Nein, aber wer kam auf die Idee, yo, lass Züge auf der Straße bauen? Weißt du, was ich meine? Also es kam mir einfach, als ich gefahren bin und ich mir dachte, hey, das ist eigentlich der arme Fahrer, der kann ja nichts machen. Das ist Autocontrol, weißt du, der kann nur stop and go, also mehr kann er nicht machen. Dang. Nein, also vielleicht kommt es nur mir so vor, aber ich verstehe nicht, warum du Züge auf einer Straße baust. Und Fahrradhelme. Erzähl mir nicht, dass Fahrradhelme wirklich sicher sind. Das haben wir schon mal kurz gesprochen. Aber ich sehe Leute mit Fahrradhelmen, denken mir, egal was dir passiert, dein dummer Helm bringt dir auch nichts, oder? Warum ist das? Tu halt so. Du siehst halt aber einfach dumm aus. Du siehst einfach dumm aus. Nein, du vergrößerst deinen Kopf für nix. Ich bin mir ziemlich sicher, dass einige Fahrradhelme hier draußen schon einige Leben gerettet haben. Da will ich mal eine Studie zu sehen. Da bin ich mir nämlich wirklich nicht sicher. Nee, keine Ahnung, vielleicht. Ich glaube schon. Aber was ich tatsächlich dumm finde, ist die Tatsache, dass diese Regel bei Helmen, wenn er einmal runterfällt, ist eigentlich nicht mehr zu gebrauchen, weil ich bin so, Ja, das ist tatsächlich eine Regel bei Ja. Helmen, dass wenn der dir mal runterfällt. eigentlich ist er dann, also Das ist ich aber weiß auch, nicht, das ist aber auch bei Autobremsen angeblich so. Wenn du einmal eine Vollbremsung gemacht hast, musst du eigentlich neue Bremsen dir holen. nee, mache ich nicht. Nee, meine ich. Nein, aber keine Ahnung. Ich verstehe deine Aufregung, sowohl bei der Straßenbahn als auch beim Helm. Warum kann es nicht gut aussehende Helme geben außerdem? Das frage ich mich sehr oft. Warum sehen alle Helme Das frage ich scheiße mich aus? sehr oft. Und das habe ich mich gefragt, ich kann dir noch ganz genau den Moment sagen. Und es gibt Hightech-Helme. Lilly ist Ja. mir Fahrrad gefahren Ja. und hat sich einen Helm gekauft. Und ich schaue das Ding an und bin so, Aber welche Art von Helm war das? War das halt der ein Helm? normaler Fahrradhelm.
So hier vorne weg. Hä? Ja, Wie so eine also Kappe? naja, was heißt normaler Fahrradhelm? Es gibt sehr verschiedene Arten von Fahrradhelmen. Ja, aber der, Skaterhelme, das ist aber kein Fahrradhelm. ja, halt diese flachen. Ja. Die finde ich so okay. Die sind okay. Die sind noch okay. Die sind okay. Dein Kopf ist trotzdem eine Weil Riesenbohne. du siehst aber irgendwie ist okay. athletisch aus darin. Der schnelle Helm, das ist so ein Gibt's bisschen auch so den ganz schnellen Helm. Archetype, so Overachiever. Weißt du, das ist so, entweder du machst es professionell und bist irgendwie Profi oder Semi-Profi, oder du denkst, du fährst schneller, als du tatsächlich tust. Ja. Da bin ich immer so, die ganz schnellen Helme kann nicht jeder tragen. Ich habe auch coole Helme gesehen mit so Blinker hinten drin. Ah ja, habe ich auch schon gesehen. Aber sieht halt trotzdem dumm aus. Ist halt, dein Kopf blinkt halt, ne? Willst du einen Helm mit einem Blinker hinten drauf haben? Willst du das? Aber ich muss auch sagen, ich bin auch die letzten 6, nein. Seit ich 14 bin, habe ich kein Fahrrad mehr. Was mit dem Fahrrad passiert? Wurde geklaut. Oh man. Und das davor wurde auch geklaut. Nein, aber ich habe irgendwie, keine Ahnung. Tut mir leid. Nee, ich habe einfach kein Fahrrad. Bin schon noch mal Fahrrad gefahren. Aber seitdem ich 14 bin, kein Fahrrad mehr gefahren. Das war auch ein Ding letztens. Wir wollten uns Fahrräder kaufen, gell? Warum haben wir eigentlich kein Fahrrad gekauft? Weiß ich nicht. Geld wahrscheinlich. Das war wahrscheinlich auch, aber das war ein richtiges Ding. Ich war so, ey, yo, wir holen uns Citybikes, Mann. Das war echt so. Ja, durch Nürnberg mit Citybikes. Nürnberg ist eine City. Und Citybike. Citybikes, ist der Hammer. Super. 1 + 2 = Citybike. Genau, das war die Rechnung. Und dann haben wir es einfach nie gemacht. Warum haben wir es nie gemacht? Vielleicht müssen wir das noch machen. Hm. Wir machen Citybike Review. So, ich kaufe ein Citybike, du kaufst ein Citybike und dann schauen wir es. Vielleicht könnten Fahrräder und so ein Ding werden. Das glaube ich nicht. Ich habe mich jetzt aber, Dann halt nicht? ich habe mich für River Surfen angemeldet. Okay. Das will ich mal ausprobieren. Das mache ich übermorgen. Kann ich dann nächstes Mal berichten, wie es war. Okay, du kennst mich, ich supporte dich Aber mega in deinen neuen Hobbys. Aber Super. Aber bevor du das tust, bitte geh zum Arzt wegen deinem Knöchel. Das ist mir wirklich wichtig. was ist mit deinem Knöchel? Das waren die Knie. Die Sache ist, du hast nicht nur quietschende Knie, du hast auch einen klappenden Knöchel. Einen klappenden Knöchel. Ja. Naja, schwach. Ist schwach, weil ja, quietschende Knie ist einfach krass. Der 10.000. Schritt haben wir schon mal gesprochen. Da haben wir schon mal gesprochen und es wird schlimmer. Das Problem ist, es passiert immer. Es wird schlimmer. Ich knick halt um auf der Straße und es ist halt weit und breit nichts. Nichts. So nichts hat mir den Anlass gegeben, umzuknicken. Wie gestern. Gestern ist es genau wieder passiert. Und es war so absurd. Das hat den Tag auch nochmal so scheiße gemacht. Das war der schlechteste Abschluss. So, okay, Auto abgegeben, mal gucken, was passiert. Es war so mies. Jules fragt dich so, was ist passiert? Du so, ich bin einfach umgeknickt. In dem Moment konnte ich nicht mehr. Ich habe dich darum gebeten, das nächste Mal, wenn das passiert, lüg einfach. Erzähl irgendeine Geschichte. Eine Hummel hat dich angeflogen. Irgendwas. Weil so kann es nicht weitergehen. Maybe. Also ja, weil bevor du surfen gehst, bitte check deinen Knöchel ab und schau, dass da alles okay ist, weil das ist langsam, das macht keinen Sinn mehr, weißt du? Hey, ich muss es mal untersuchen lassen, I don't know. Solltest du, ja. Habe ich ihm erzählt, dass ich, als ich im Kindergarten war, anderen Kindern erzählt habe, dass ich ein Roboterbein habe? Das habe ich schon mal. Ich weiß nicht mehr, was ich erzählt habe, das ist schon so lange her. Aber ich war im Freizeitland Geiselwind, einer der besten Attraktionen, die man hier in der Region bekommt. Ich weiß gar nicht mehr, ob es noch gibt. Ich glaube schon. Ja, auf jeden Fall, da war ich und ich habe mir auf der Raketenrutsche habe ich mir das Bein ausgekugelt. War ich 4? Ich war im Kindergarten, wahrscheinlich 4. Irgendwie sowas. Und nein, ich war jünger. Egal, auf jeden Fall. Es war eigentlich ich glaube, mir hast du mal erzählt, da warst du 2-ish. Triggerwarnung. Es gibt 30 Sekunden, ich beschreibe, wie es passiert ist. Wir waren auf dieser Rutsche und ich saß auf dem Schoß von meiner Mom, es war eine stinknormale Rutsche, aber mein Bein war unter ihrem Bein, sie ist losgerutscht und mein Bein hat es nach hinten gehauen. Und du hast das komplette Ding. Und das ist als Kind tatsächlich sehr gefährlich, weil die Gefahr bestand, dass mein Bein nicht mehr wächst. Habe ich damals noch nicht gecheckt. Ja. Ich habe nur gecheckt, Aua, Bein, was hilft? Waldmeister hat geholfen. Ich habe immer, wenn ich Waldmeister getrunken habe, ich so, geil, mir geht's besser. Ich war im Krankenhaus, hatte einen Rollstuhl, ich habe Marmeladenbrote gegessen, ich habe Kika geguckt, Leben war geil. Ich konnte irgendwann wieder laufen, ich so, geil, ich habe jetzt halt ein Roboterbein. Geil, Digga! Ja, und das habe ich dann den ganzen Kindergarten erzählt. Und die haben mir das alle geglaubt. Warst du selber davon überzeugt, dass du ein Roboterbein hast? 100%. Ich war von einigen überzeugt.
Ich war als Kind doch, Roboterbein. Das Und war ich war dein mir, Ding. also wie gesagt, ich war mir sicher, dass wenn ich den Naruto-Run mache, den Anime-Run, dass ich schneller bin. Ja, aber das haben Schneller als wir. alle anderen. Aber hier ist die Sache, das Deswegen haben wir. das hat sich so krass durchgezogen. Ich habe das bei offiziellen Schulwettbewerben, bin ich so gerannt. Ich glaube, das hatten wir schon mal in der Folge und ich wir bin schon immer mal, noch der Meinung, sehr hart. Aber mittlerweile bin ich wieder ein Verfechter von Naruto Run, macht die schneller. Doch, Ja? bin ich wieder mit dabei. Definitiv. Aufgrund der Aerodynamik. Ja, Ich glaube, wenn man das. guck mal, du kannst mir doch nicht sagen, die bauen solche Fahrradhelme, Ja, aber Naruto-Run bringt nichts. richtig. Naruto Run ist literally genau dieselbe Shape deines Körpers wie so ein Fahrradhelm. Genau. Es müsste genau dasselbe sein. Nein, gar nicht wahr. Vielleicht müssten sich die Hände, wenn du rennst, hinten nochmal berühren. Das ist der Key. Das ist der Moment, wo du da piu, und dann, Aber das ist, glaube ich, Überschall. das ist Überschall. Das ist die glaub ich- Secret-Technik. Und ich glaube, du brauchst doch einige Jahre, bis du die Secret-Technik. Aber wie wenig Stabilität du hast, wenn du das machst und wie sehr du aus dem Maul fällst. Und stell dir mal vor, genau in dem Moment setzt ein 10.000er Schritt ein. Junge, wie du Oh, ja. fliegst. Nice. Geil. Worüber haben wir eigentlich geredet? Roboterbein. Wir machen so viele Abzeugungen, Mann. Es müssen mal so einen Chart erstellen, wie eigentlich unsere Konversationen Das finde ich funktionieren. interessant. Einfach so, wo fängt's an, wo hört's auf. Ja. Aber wenn ich mir diesen ganzen Baum angucke, dann ist Hab dieser ich große das- Baum Sehr schön. sehr schön, aber es ist ein sehr großes, schönes Sorry, dass wir erst wieder so spät hochladen. Ja. Und 7 Monate einfach nicht aufgetaucht sind. Wir freuen uns jetzt aber, wieder richtig loszulegen. Es ist uns eine unglaubliche Ehre. Was könnt ihr erwarten in den nächsten Wochen? Erstens, diese Visagen. So ziemlich dasselbe, was ihr auch vor diesen 7 Monaten erwartet habt. Ja. Nämlich nichts. Nichts. Bitte habt keine Erwartungen. Wir kommen mit Erwartungen nicht klar. Druck, Tatsächlich nicht gut. weinen wir fast jedes Mal, bevor wir auf Start drücken, weil wir befürchten, dass ihr irgendwas von uns erwartet. Deshalb tut es nicht. Haltet wie sagt man das? Euren Einfach chillt mal, die chill mal ein Messlatte bisschen. so niedrig wie möglich. Chill mal ein bisschen. Und Bro, Ja. entspann dich. okay, Ja, chillt mal ein bisschen. schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Wir sind tatsächlich schon am Ende. Das freut mich. Wir sind die Badehosen-Boys. Ich wollte dir irgendwas sagen, ich weiß. Nee, Das weißt ist die du was? Badehosen-Boys Show. Mach Das ist die vorbei. Badehosen-Boys live. We love to entertain you. Oh, so rippen wir jetzt provozieren. Mach's nochmal. Mach's nochmal. Dein Fernsehen. Wir sind nicht mal im Fernsehen. Checkt uns aus auf YouTube, Instagram, TikTok. Unter Baden. Wir sehen uns. Okay. Tschüss!